So, wir haben Episode 25 aufgenommen, alles im Kasten. Jetzt gibt's das nächste Video. Let's go! Der Trick war so gewesen. Willst du noch mal probieren? Ist gut, komm jetzt. Fantastisch. Nice. Perfekt. Das war es für Episode 25. Und jetzt kommen wir zu diesem Test hier. Also, komm mal. Ich fühle mich so wie in einem, Ah, die stinken wie jetzt eins von diesen TikTok-Videos, wo sie irgendetwas Scharfes essen. Es stinkt. Es stinkt hure. Es stinkt bis an. Stinkt dir? Und ich Bäh. habe so viel Ja, Wasser. viel Wasser. Oh, ach, zum Glück. Okay. Mir ist schlecht. Nicht auch. Mir ist wirklich schlecht. Böckel oder Trübel. Trübeli? So nicht. Ja, Trübeli. Den Köder haben wir ganz hinten vergessen. Also so nicht Trübel gewesen. Trübeli ist ja nicht wirklich ein Zweig. 1-0. Muss ich eigentlich in den Bildschirm schauen oder in die Kamera schauen? Kamera. Kamera. Stinkt dir oder Lakritz? Ja, ist beides scheiße. Prost. Prost. Oh. Oh, okay. Das tun wir rausschneiden. Vielleicht. Wunderschön. Jetzt super gemacht. Ah, ja, noch ein bisschen Stinkfeuer in den Zähnen. Ich bin dafür, dass wir einen weissen nehmen. Ja, aber da gibt es verschiedene, ja. Der mit den roten Tüpfeln. Der mit den roten Tüpfchen. Was ist das? Geschirrspülwasser oder Kuchen. Kuchen. Prost. Prost. Entweder ist es eine Geschirrspülmaschine gewesen oder ein scheiß Kuchen. Weil der Geschmack immer noch im Mund. Wir nehmen Orange. Orange ist Kotze oder Pfirsich Ja, gerne oder Pfirsich. toter Fisch oder Erdbeeren-Bananen-Smoothie. Warum vier? Ja, die haben auch jetzt gleich orange. Okay. Kannst du nicht unterscheiden. Okay. Cheers. Cheers. Ja, ich hab Angst. Pfirsich. Ja, ist gut. Wir nehmen gleich nochmal orange. Nochmal Orange. Dann kann es nur noch gruselig kommen. Cheers. Oh. Kann ich mal sagen, ob es toter Fisch oder Kotze ist? Ich weiß nicht, was es ist. Mir war es okay gewesen. Was ist es gewesen? Das Erdbeere-Zeugs, ja. Also. Der nächste mache ich in einem Trickshot. Okay, ich helfe noch. Der wäre Hundefutter Aber oder der, Schokipudding. da hat es kein anderes mehr. Es hat kein anderes Braunes. Dann nehme ich einfach die schwarze. Also. 3, 2, 1. Oh! Ey, wer ist du getroffen? Ich hab's nicht vielleicht. Salut! Ich hab voll daneben geschossen. Was? Oh! Was ist es? Hundefutter. Ganzes Weisses. Aha. So. Sonntag. Huh. Wow! Oh, daneben. Das ist der grusigste. Das ist. Bäh. Hey, mir lügt's. Nein, sorry, die Weißen, die ganz Weißen sind nicht. Noch eins Grusiges und dann ist fertig. Komm, wir machen dann alle neues Mühe. Nein! Wow. Nein, das ist schon wieder rohes Ei. Oder so ein verwirrendes Oder butterige Popcorn. Cheers. Cheers. Was ist das grusig? Oh, ich kann nicht mal sagen, was das könnte sein. Oh. Es stimmt echt langsam alles. Alles in die Schnurren. So, Und beissen. Da das Spiel jetzt relativ lang gedauert hat und Ist das Ende. uns ehrlich gesagt recht schlecht ist, machen wir jetzt. Was macht er? Schnips. Zack, und wieder da ist er. Also, alle zusammen. Achtung. Fertig. Ich brauche easy. Fertig. Fertig für heute. Ah, gute Nacht. Tschüss zusammen. Hört Folge 25 Das war nicht geplant. Und macht das Spiel nie, es ist grusig. Schönen Abend. Arrivederci.